Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Long Dong Money. Was geht? Geht mir nicht auf d'Eier. Was geht ab? Where you at? Where you at, Big Man? I'm on the stool, man. I'm on the stool. Flexing on the stool. Studio, ja, ich sehe auf Insta, du bist jetzt im Studio so. Ja, ich mache jetzt Label. Zwei Bars kannst du einfach auch aufnehmen. Ja, voll, Bro. Ich habe schon den ersten Track aufgenommen und ja, etwas Also, ganz Babahaftes vor, Mann. Also, let me hear. Wo ist Studio? Check den Standort. Drop the location. Ja, I dropping you right now. Peace out. Okay, tschüss. Was machst du jetzt so genau? Also was ist das Ziel von dem Ganzen? Ja, so habe ich ein Label und dann kannst Bro, du mal produzieren. was ist denn hier los? Dein Homie Philosoph 64 ist vor 6 Monaten rausgekommen. Hure hässliche Und ja, Sache. let's go. Schnell zu dem Video, Bro, Michi, das ist, also, Oh, Schlange hast du auch, Bro. Flashig. Ich hasse Schlangen. Aber. Jetzt 15 Jahre. Und dann ist es. Aber ey, wer ist der Färi dort im Roten? Ich weiß nicht, man. Frage mich, wer der hässliche Blau ist. Der in der Mitte ist schon verdammt. Das ist wie Crips and Bloods, man. Und der in der Mitte ist echt ein Blinder. Du weißt, für was das B steht, oder? Ja, für blöd. Gib mir nicht auf die Eier. Ich greife zu den Sternen. Hast du gerade einen Beat? Ja, musst du etwas aufnehmen? Also, lass uns, schauen wir mal, probieren wir. Also, was war's für ein Beat? So ein bisschen Drill-mäßig. Wäre noch frech. Warte schnell. Jungs, kommt ins Studio, wir machen unsere erste Aufnahme hier, unseren ersten Künstler unter Vertrag genommen. Nein, setz mich jetzt nicht so unter Druck. Ich wollte nur mal etwas Doch, ausprobieren. unter Druck Ich wollte nur mal jetzt etwas direkt. ausprobieren, komm. Also, let's go. Bist du ready? Ja, okay, ich sehe. Ah, okay. Ja, du musst es reingehen aufnehmen, du kannst doch nicht einfach so Ja, aufnehmen. drinnen, ich muss mal dir vorrappen. Drinnen höre ich es fast nicht, weißt du? Enigma. Also, der Rap, wenn du zuerst vorne sagen, oder ob's überhaupt, ob es sich lohnt oder nicht. Ich hoffe, der Drop ist gut, Mann. Probier. Okay, ah. Carlitos Way, ich rede nicht, ich mache, bekomme nicht in Heu, begleitet von der Fackel. Fahre in Breitboden, Kehre an wie NASCAR, wir haben auch eine Maske an, Stimmung, die ist mad, man. Wieso sind Rapper weg bei Federn auf dem Höhenflug? Komm mal ab, bitte packen, niemand liebt den Kieferbruch. Pyrotechnik ist kein Straftat, wir lassen die Nacht brennen, fick auf eure Massnahmen. Mitternacht Pupillen werden gross wie bei Bambi. Wir sind wie Hyänen, Bruder, schau zu, dass der Land gewinnt. Ich bin wie Voldemort, ich höre Schlangen reden, irgendwelche Softies wollen mich hier belehren, aber nicht mit mir. Ey, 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 Dann mach ich den Refrain. ey. Vandele, Vandele, Vato, Paco. Ich komme und Du bist die auf dem- Männer hau ich auf den Spackos. Sehr schön, sehr schön. Jetzt tu das mal so mixen ein bisschen. Ja, mache ich gerade. Moment. Nähe vom Zentrum. Einmal anhalten, Verkehr, Verkehrskontrolle. Scheiße, Mann. Du bist so dumm. Bitte auf Beifahrerseite. Das Auto ist ja richtig kaputt. Also ich weiß ja nicht, ob man mit so einem Auto noch fahren Nicht schießen, nicht schießen, nicht schießen. Kann. Ja, da vorne ist alles verdaut hier. Verbühlt. Also, ich hätte das jetzt als leichten Lackschaden eingestuft. Bei mir sieht es schon ein bisschen sehr nicht nach Lackschaden aus, aber ja, Item. Also, wie kann ich helfen? Das muss, denke ich, so sein. Das ist die neue Polizeikarre, die ist so extra gebaut wegen. Ich sehe, Also ich sehe. einfach schnell als Hinweis, bitte das Fahrzeug bei der nächsten Werkstatt so go tunen, dass keine verdunkelte Scheibe mehr hat. Die sind auf der Schweizer Straße nicht zugelassen. Ah, okay. Einfach, dass das. Ich sehe darum dass sehr der bekannt schlecht. Ich habe ist. darum mein Augenlicht verloren und darum muss ich dementsprechend dunkle Scheiben haben. Aber ich werde es sicher mal anschauen. Gut, also Verdunkelt ist okay, einfach nicht ganz, dass man nicht mehr sieht. Okay. Ich muss halt nur mit einem Auge schauen und ist halt schwierig ein bisschen. Jetzt noch mit dem Schnee ist halt extrem hell Ja, und verstehe ich. Sonst lässt ich sehe sich das. irgendeine Sonnenblende installieren. Habe ich, Also. Habe ich notiert, Gut. ja. Schreibst du das auf, Cousin? Ja, ich habe es gerade aufgeschrieben. Perfekt. Wunderbar. In dem Fall noch schönen Abend. Hey, merci vielmals. Merci, gleichfalls. Schönen Abend. Ah, Moment, Gleichfalls, schnell. merci. Hey, hat er irgendwo Da ist so er, eine? da ist Ah, da ist er. Da ist er. Typ. Hey, ist das King One? Grüezi Wahl. Ist das der King One? Bennett? Mit den Hey, zwei Schwanzlutschen? hey, Ey, komm mal runter, ey. Was, komm mal runter? Bist du auf einmal bei denen hier oder jetzt, oder was? Seit wann so, komm mal runter? Ich kenne die ganz anders. Halt, halt, halt. Was Shit, ist mein da? Boy Was ist hat die hässig, Stadt, ja? was hat die Stadt aus dir gemacht, Mann? Meine Fresse. Komm mal, geh weg von hier. Oh. Scheiße, Tanzest Mann, du ich so? Ja, dann Bin ich zurückgeben. schon- bin ich schockiert. Ey, mein Boy ist um. Was geht ab? Was Fan. geht, was geht? Wow, Radio. Alte Zeiten werden da wieder wach. Ich Du würde musst. sagen, ich würde sagen. Extra Kick mal wegen das euch Radio. müssen schauen, dass ich wieder das Visum für hierher bekomme. Yes, Bro, was geht es Sache, Mann? Das freut mein Herz geht auf wie eine Sonnenblume am Tag. Das glaube ich nicht, das sind leere Ich Wörter. schwöre, mein Herz geht richtig auf. Harte leere Wörter hier am Spitten. Direkt Willkommensgeschenk. Was hast du für eine Schwanzgröße? Ohne Kopf aber. Bro, ohne Kopf, ich weiß nicht, ich bin schnell besser.